Was für ne Riesenscheiße. Da ist man sich sicher, was zu ändern. Und dann das. So ne dämliche Pflanze. Nur weil sie Tequila machen kann, zerhaut sie mir jetzt all meine Pläne. Dabei war doch alles so klar. Ich konnte einfach nicht mehr. Überall Dreck. Zu viel. Zu heftig. Zu unkontrolliert. Ich wollte was ändern. Mein Leben aufräumen. Alles musste raus. Einfach raus aus meinem Leben. Meine Vergangenheit musste weg. Und dann das. Eine Agave. Wahrzeichen des Tequilas. Scheiße. Und dann geht's started. Okay. Tequilla! Tequilla! Weißt du, ich hätte nicht gedacht, dass man mit Grundstück wirklich so viel Spaß haben kann. Ganz ehrlich. Und außerdem habe ich dich echt so richtig lieb geworden, weißt du? So richtig, wirklich lieb. Und dann muss ich dir noch... Autsch! Ach, die Verdammte! Kacke! Ich weiß gar nicht, wieso ich ausgepflückt bin. Ich konnte es einfach nicht ertragen, in die Schranken gewiesen zu werden. Aber auch, wenn sich das jetzt etwas seltsam anhört. Was Besseres konnte mir einfach nicht passieren. Seit diesem Tag habe ich nie wieder getrunken. Kacke! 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 Untertitelung des ZDF, 2020